Heute nicht der Blues. Wenn es einer Branche heute schlecht geht, dann der Tabakindustrie. Es ist ja auch unverständlich. Rauchen gefährdet die Gesundheit. Und was ist mit dem Verkehr und den Ärzten? Klebt eine Warnung an der Windschutzscheibe? Oder steht etwas sichtbar auf der E-Card? Eben. Unsere Nummer 5, Komm, moch, schon. Noch schon, der gehört zum Glasl Wein. Komm noch zu, was kann daran schlecht sein? Und wann die Ärzte sagen, Herz auf mit dem Dreck. Ich sag euch nur eins, man nimmt euch was weg. Alles weg, drum fragt's mich. Ich weiß, was ihr braucht. So ein kleines bisschen Rauch. Es macht euch nicht hin. Komm, moch noch zu, der gehört zum Glasl Wein. Komm, moch noch zu, was kann daran schlecht sein? Und wann das Herz verkeucht nimmer will, das kommt nicht vom Rauchen, das sagt mir mein Gefühl nur für euch. Ich kann auch nicht aufhören mit dem bisschen Rauch, und ich bin auch allein. Ja, vielleicht dazu. Komm, noch zu, der gehört zum Glasl Wein. Komm, noch zu, was kann daran schlecht sein? Und schaut's doch nach oben, zu all die kleinen Engel. Da oben auf die Wolken mit kleinen Glimmstängern ganz prima. Und dadurch ist auch von dem bisschen Rauch bei uns ein Hausklima. Komm, noch zu, der gehört zum Glasl Wein. Komm, noch zu, was kann daran schlecht sein? Dann kommt's auch zum Gegen. Ein ganzer tiefer. Ganz tiefer geht nicht mehr. Aber weniger ist auch gut. Ja, lass es nur ruhig.